This was a darkful history of Adam family, Das war eine dunkle Zeit der Geschichte der Familie Adams. and God could not work with such a family. Und Gott konnte nicht mit solch einer Familie arbeiten. So what as a consequences happened? Und was ist also dann als Konsequenz passiert? Based on this family, society grew. Basierend auf dieser Familie entstand dann die Gesellschaft und entwickelte sich. And this society was not a better society actually. Und diese Gesellschaft war keine bessere Gesellschaft. This was the fruit what Adam gave to his family and his society. Das waren die Früchte, die Adam und seine Familie an die Gesellschaft übergaben. Evil, ignorance, not knowing the value of God. Das Böse, Ignoranz und die Ignoranz, Gott nicht kennenlernen zu wollen oder nicht zu kennen. Still, religion did not came in human life. Und aber immer noch entstand die Religion oder kam die Religion noch nicht ins menschliche Leben. 1600 years. Und 1600 Jahre später We see first time angel interfering in the society business. sehen wir das erste Mal, dass sich die Engel in das Geschäft dieser Gesellschaft einmischt. So 1600 years, Noah was chosen to help and guide the society. Das heißt, 1600 Jahre später wurde Noah auserwählt, um diese Gesellschaft zu führen. What came in the end? Was passierte aber am Ende? The society of Noah was evil and diverse. Die Gesellschaft Noahs war böse und noch schlechter. Who laid this foundation? Adam. Wer hat diese Grundlage gelegt? Natürlich Adam. God was saying to Adam, you should grow in the light of truth. Gott sagte zu Adam, du sollst im Licht der Wahrheit wachsen. Instead to grow toward God, he started giving his love to Eve actually. Aber anstatt zu Gott zu wachsen, hat Adam seine Liebe zu Eva gegeben. And there, human history, something went wrong. Und dort lief etwas in der menschlichen Geschichte falsch. And now, in the Noah time, Und jetzt zu Noahs Zeiten society did not become better or ideal. wurde die Gesellschaft nicht besser oder war ideal. It became worse. Nein, die Gesellschaft wurde noch schlechter. Noah walked for the will of God 2 times 40 years. Noah ist für den Willen Gottes zweimal 40 Jahre gegangen. Here coming angels who are guiding the society through Noah. Und hier kommen dann die Engel, die die Gesellschaft durch Noah leiten oder führen. However, what came out is the result actually. Aber was kam raus als Ergebnis? They totally refused Noah, Sie haben total Noah verneint. rejected and say, if God is there or angel is working with you, you have to bring some kind of punishment for us. Sie haben Noah und der ihn geschickt hat, total abgelehnt und haben gesagt, wenn es einen Gott oder Engel gibt, die mit dir arbeiten, dann müssen sie uns bestrafen. We all know the story of Ark Noah. Wir alle kennen die Geschichte der Arche Noah. The society asked the punishment. Die Gesellschaft fragte nach der Bestrafung. Angel punished the society. Und die Engel bestraften die Gesellschaft. About 6 million people Circa 6 Millionen Menschen was wiped out from the society. wurden von dieser Gesellschaft ausgelöscht. Noah was disqualified as a prophet. Noah war disqualifiziert, ein Prophet weiterhin zu sein oder zu sein. More worse happened than Adam time.
Und es passierte noch etwas Schlimmeres als zu Adams Zeiten. 400 years later, 400 Jahre später Abraham is coming. kam Abraham. We call him Ibrahim in Arabian language. In der arabischen Sprache nennen wir ihn Ibrahim. Abraham himself Und Abraham selber and his father und auch sein Vater were the biggest business people to create a different statue, and they was creating different god to sell in this society, in this Haran. Abraham und sein Vater waren die größten Geschäftsleute, die Statuen von Göttern anfertigten und diese dann an die Leute verkauften in Haram oder in Ur. And they were very successful people. Und sie waren sehr erfolgreiche Geschäftsleute. So we can say this is a time period like a Hinduism. Und wir können ungefähr sagen, dass das eine Zeitperiode wie im Hinduismus ist. Hinduism is the most oldest religion, more older than Noah actually. Der Hinduismus ist die älteste Religion. Sie ist sogar älter als Noah, bis zur Zeit Noahs. About 5,000 years ago this began. Vor circa 5000 Jahren beginnt das alles. So Hindu religion is a 600 years older than Noah actually. Das heißt, die Hindu-Religion ist circa 600 Jahre älter als Noah. And if we look at the story of Abraham, Und wenn wir uns die Geschichte Abrahams einmal angucken, in which he was sharing with me in paradise, die er mit mir im Paradies teilte, we can say he is inspired by Hinduism. dann können wir sagen, dass er durch den Hinduismus inspiriert war. He was worshipping statue. Er hat Statuen angebetet. His father too, other. Und sein Vater auch. And even you can find later in the religious book, Und man kann später in den religiösen Büchern herauslesen oder herausfinden, he was worshipping even sun, dass er selbst die Sonne angebetet hat. moon and stars. Und auch den Mond und die Sterne. So we can see he was not a better than Hindu people actually. Wir können also sehen, dass Abraham selber nicht besser als die Hindus war. Later on, he was researching about God, Und später suchte er nach Gott and angel was guiding him. und die Engel führten ihn dann. And here we see first time that angel start working with Abraham family. Und hier sehen wir da zum ersten Mal, dass die Engel anfangen, mit Abrahams Familie zu arbeiten. Abraham was spiritually growing, Abraham wuchs geistig and angel was guiding, and even God was guiding that he can travel in spiritual world so he can fulfill his spiritual growth. und die Engel führten ihn dann und selbst Gott führte ihn, damit er sein geistiges Wachstum vollenden kann. We make a long story short here. Lasst uns diese lange Geschichte kurz fassen. Abraham started creating a family Abraham fing an, eine Familie zu schaffen, which was like a Cain and Abel family. die so wie die Kain- und Abel-Familie war. Please don't forget in Adam family, Bitte vergesst nicht, dass in Adams Familie Adam disobedience caused Cain kill the Habel. dass Adams Ungehorsam dafür sorgte, dass Kain Abel tötete. And now, Und jetzt, at this point, Abraham married with Sarah and later with Hajar. Abraham fing dann an, Sarah zu heiraten und dann später auch Hagar. And from Sarah came, from Hajar came the Ismail. Und von Hagar kam Ismael. And from Sarah came the Isaac. Und von Sarah Isaak.
Isaac was the Habil and Ismail was the kind type person. Isaak war eine Abelsgleiche Person und Ismael eine Kaingleiche Person. From this lineage later on, Aus dieser Linie kam dann später from Isaac came the Christianity. von Isaak das Christentum. This was the Abel, Habil. Das ist also die Abelsposition. From Ismail family came Muhammad. Und von Ismaels Linie kam dann Mohammed. And this Isaac lineage came to Jesus, and from Hajra lineage, from Ismail came Muhammad. Und von Isaaks Linie kam also dann Jesus und von Ismaels Linie kam dann Mohammed. And today from their lineage, two religions are occupied this world. Und von diesen zwei Linien kommen also zwei Religionen, die die ganze Welt dominieren bis heute. Christianity and Islam. Das Christentum und der Islam. Christianity is a Abel type religion. Das Christentum ist eine abelsgleiche Religion. Islam is a kind type religion. Und der Islam eine keingleiche Religion. In this worldwide struggle and conflict, In diesem weltweiten Kampf und Konflikt Islam want to wipe out every religion and especially Christianity. will der Islam jede Religion und vor allen Dingen das Christentum auslöschen. Because Islam want to rule this world and they have a misunderstanding that this is a message of God that Islam gonna rule the whole world actually. Und weil der Islam möchte die ganze Welt regieren, weil es ein Missverständnis im Islam ist, dass sie denken, dass Gott von ihnen möchte, dass sie die ganze Welt regieren. So Islam is ready to wipe out every religion Das heißt, der Islam ist also bereit, jede Religion auszulöschen. and believe in his extremism that Islam will rule the world. Und der Islam glaubt, dass in seinem Extremismus oder damit die Welt regiert werden wird. This inspiration did not came by God. Diese Inspiration kam nicht durch Gott. It did not came by angel. Es kam auch nicht durch die Engel. This came the inspiration by Muhammad actually. Das kam durch die direkte eigene Inspiration von Mohammed. Even when he was not a prophet, Selbst als er noch kein Prophet war, he was telling his Tom Quraysh, if you help me, we're gonna rule the world actually. Da hat er seinem Stamm der Quraysh schon gesagt, dass wenn sie ihm helfen werden, sie zusammen mit ihm die Welt regieren werden. Later on, he used Islam as a political to take care of the world actually. Und später hat er den Islam auch als politische Macht benutzt, um die ganze Welt dann damit zu regieren. Even when he was dying, he said, in Arabian territory there should not be two religions. Und selbst als er starb, sagte Mohammed an seinem Sterbebett, dass in ganz Arabien nicht mal zwei Religionen existieren dürfen. Es darf nur die eine sein, der Islam. Islam. But before Islam, there was living Christian, there was living Jewish, there was living many other religion who was believing a different God. Und vor dem Islam lebte aber schon dort das Judentum, das Christentum und viele andere Religionen, die an viele verschiedene Götter glaubten. So if you very closely observe the Quran Wenn man also sehr nah dem Koran beobachtet oder liest and the Hadith, und auch die Hadith, you find many contradictions in the speech of Muhammad. findet man viele Widersprüche in den Reden Mohammeds. What Muhammad saying in Quran, Was Mohammed im Koran sagt, in his practical action in Hadith, 180 degree is a different. die die Praxis, die er in den Hadithen dann ausführt, widerspricht dem Gesagten im Koran zu 180 Grad. For example, in Quran he is saying, Zum Beispiel sagt er im Koran, no violence in the name of religion. dass es keine Gewalt im Namen der Religion geben sollte. And on the other part, he's saying in Quran, whoever will not take Islam, he will be lost on earthly life and spiritual life.
Auf der anderen Seite sagt er im Koran, dass wer auch immer den Islam nicht annehmen wird, wird auch im irdischen und auch im geistigen Leben verloren sein. And in even life after that, these all people will be disadvantaged. Und selbst im Leben nach dem Tod werden all diese Menschen im Nachteil sein. That means other religious people will go in the hell actually. Das heißt also, dass die anders religiösen Menschen in die Hölle kommen. So Quran is a human shield. Das heißt, der Koran ist eine menschliche Schrift oder ein menschlicher Schild. And practical action, what Muhammad doing, has nothing to do with Quran. Und die praktische Aktion, also die Praxis, die er vollführt in seinem Leben, die hat nichts mit dem Koran zu tun. That's why Und deswegen we can see many conflict and contradiction in Quran and in Hadith. können wir viele Konflikte und Widersprüche im Koran und der Hadith sehen. Quran, he's saying, prophet can come Im Koran sagt er, Propheten können kommen and mankind have to follow. und die Menschheit muss ihm folgen. And in Hadith, he's saying, no prophet after me. Und in den Hadithen sagt er, kein Prophet nach mir. Why such a struggle we see in Quran and Hadith? Warum sehen wir solch einen Kampf in den Koran und Hadithen? Because Quran is a mixed teaching. God, angel, and most of teaching is Muhammad wisdom. Weil der Koran eine gemischte Lehre ist von Gott, den Engeln und Mohammeds eigener Lehre.